Zum ersten Mal fand das diesjährige vegan-vegetarische Sommerfest vor der Kulisse der Gedächtniskirche statt. Mit mehr als 40 Essens, Informationsständen und Attraktionen zu Tierschutz, Umwelt und Jugendarbeit ist das vegan-vegetarische Sommerfest das größte seiner Art in Berlin. Berlin Vegan und der Vegetarierbund Deutschland luden interessierte Besucher zum sommerlichen Treff mit zahlreichen Programmdarbietungen, einem Kinderunterhaltungsprogramm und zum Probieren ein. Niemand musste die Zutatenliste studieren oder vorsichtig bei den Verkäuferinnen nachfragen, denn alles wurde vegan zubereitet. Musikalische Darbietungen, vegane Kochshows sowie die Lesung des Schauspieler und Komponisten Wolfgang Edelmeier machten das vegan-vegetarische Sommerfest zu einem spannenden Erlebnis. Fleischfreie Steaks, Sojafilets, Veggie-Burger, Falafel oder Kuchen und Sojaeis wurden an verschiedenen Ständen angeboten. Jeder war eingeladen, hier köstliche Gerichte, die durch pflanzliche Vielfalt hergestellt wurden, zu probieren.